Morgen. Das war eine sehr ruhige Nacht. Ich habe richtig gut geschlafen. Ja, war noch ein bisschen dunkel, als ich aufgewacht bin heute Morgen, so um 5:30. Aber mittlerweile wird es schon heller draußen. Und ich will ja auch früh los. Heute habe ich so ca. 80 Kilometer bis Bassum. Ja, und ich würde sagen, los geht's. Ich bin jetzt angekommen. Ich bin schon auf dem Campingplatz draufgefahren. Ja, jetzt fahre ich direkt zum Volker. Mal gucken, ob er da ist. Ja. Sieht nicht so aus. Ja, Volker ist nicht da. Das Nibi, sein Wohnmobil steht hier nicht. Ja. Ich muss erst mal gucken, ob ich die Kontaktdaten habe, ob ich ihn anrufen kann. Ich habe jetzt gerade erfahren, dass der Volker auf Heimaturlaub ist. Ist natürlich schade, ne? Ich hätte ihn gerne mal hier kennengelernt. Und natürlich auch die Laila. Ja, kann man nichts machen. So ist das halt. Ich bleibe trotzdem jetzt hier eine Nacht und ja, dann geht es morgen weiter. Habe jetzt auch schon geduscht und Wäsche gewaschen. Kann jetzt noch über Nacht hier trocknen. Dann melde ich mich morgen wieder und sag schon mal gute Nacht. Macht's gut, ne? Euer Andreas.